Mein Name ist Ulrike Zuberl und das ist Zeichensetzung. Ich begrüße Sie zur Folge 28 der Reihe über romantische Liebe in der Literatur des 18. und 19. Jahrhunderts in Europa. Heute soll es um Edgar Allan Poe gehen und um zwei Gedichte von ihm, Annabel Lee und das ganz berühmte Gedicht The Raven. Edgar Allan Poe wurde geboren am 19. Januar 1809 in Boston und starb 1849 am 7. Oktober in Baltimore. Ein Kriminal-Horrorgeschichtenschreiber, Schauerliteratur, das war sein Genre und damit ist er auch berühmt geworden. Ein großer, großer amerikanischer Dichter. Seine Eltern waren Schauspieler. Er ist früh verwaist und wurde dann von seinen Geschwistern getrennt und kam zu einem Kaufmann namens Allen in die Familie, wurde dort aufgenommen. Seinem Ziehvater zuliebe Allen nahm er dann eben den zweiten Vornamen Allen an, Edgar Allan Poe. Die Familie zog nach England, er besuchte dort die Schule und das Internat. Dann ging die Firma seines Ziehvaters bankrott 1819. Der Englandaufenthalt war beendet und die Familie zog zurück in die USA. Sie musste fortan zunächst einmal in einfachen Verhältnissen leben. Dann kam John Allan durch seinen Onkel ein großes Erbe zu, sodass die Familie wieder reich wurde. Edgar Allan Poe erlebte die ersten Verliebtheiten, besuchte die Uni, unternahm ein Sprachenstudium und dann begann sein Lotterleben, für das er eben auch berühmt geworden ist. Er verschuldete sich, Alkohol und Spiele kamen in sein Leben und es kam zu Spannungen mit seinem Ziehvater. Das Ganze endete in einem Streit 1827. Daraufhin beschloss Edgar Allan Poe, seine Karriere bei der Army zu suchen, wurde dort auch aufgenommen und befördert und ehrenhaft entlassen. Er versöhnte sich wieder mit seinem Ziehvater und lebte bei einer Tante dann eine Weile. Die ersten schriftstellerischen Publikationen kamen. Er wurde erneut in die Army aufgenommen als Kadett 1830. In West Point. Der Ziehvater heiratete nach dem Tod der ersten Frau zum zweiten Mal. Es kam erneut zu einem Zerwürfnis mit dem Ziehvater und um ihn zu blamieren, provozierte Edgar Allan Poe seine Entlassung aus der Armee. Er ging nach New York und Baltimore. Sein Bruder stirbt im August 1831 an Alkoholkrankheit. Und Poe war diesem Bruder sehr verbunden, das hat ihn sehr, sehr mitgenommen. 1833 bekam er einen Preis für eine Erzählung und langsam begann so sein gesellschaftlicher Aufstieg. Er arbeitete an Zeitschriften mit und heiratete dann 1835 zum ersten Mal und zum einzigen Mal inoffiziell die 13 Jahre alte Cousine Virginia. Offiziell erst ein paar Jahre später, ein Jahr später, im Mai 1836, denn sie war wirklich einfach zu jung, 13 beziehungsweise eigentlich dann auch erst 14 Jahre. Und das ist auch so eine seltsame Geschichte, die uns heute etwas seltsam berührt, eine so junge Frau zu nehmen, ja, zu heiraten. Es kamen Aufenthalte in Richmond und New York dazu. Er wurde angesehen, ging nach Philadelphia, arbeitete als Journalist und sein Leben war aber dann immer wieder durch Alkoholexzesse gekennzeichnet. 1842 erkrankte seine Frau. Und Edgar Allan Poe machte die Bekanntschaft von Dickens, was nachher für das Gedicht The Raven eine kleine Rolle spielen wird. Man ging nach New York und dort schrieb Edgar Allan Poe, 1845 kam es heraus, The Raven, auf das wir gleich zu sprechen kommen wollen.
Das Gedicht machte ihn bekannt als Lyriker. Er schrieb Literaturkritiken und bekam dann doch aber auch immer wieder Ärger mit seinem Publikum. 1847 starb seine Frau Virginia mit 24 Jahren. Das ist ein Erlebnis, das ihn tief geprägt hat und das ihm auch in das Gedicht Annabel Lee eingegangen ist. Er suchte nach neuen Partnerinnen und starb dann unter unaufgeklärten Umständen in Baltimore, ein also rätselhafter Tod im Oktober 1849. Man weiß nicht, hat er Selbstmord begangen, ist er ermordet worden, ist er an Alkoholsucht gestorben oder an Diabetes, Cholera, Tollwut, Syphilis, alles das ist im Umlauf und das ist eben rätselhaft, woran er gestorben ist. Und das macht die Geschichten, die wirklich nun zum Teil sehr mysteriös sind und auch grauslich, untermalt es autobiografisch noch stärker und macht ihn wirklich als gesamte Persönlichkeit zu einer Literatur, zu einer Figur der Literatur. Wir haben das letzte Mal gesprochen über das Grauen aus der Gruft. Wenn einer von zwei Geliebten stirbt und begraben wird, dann erscheint er oft den noch überlebenden Liebenden in der Nacht, im Traum oder manchmal eben wirklich als Gespenst aus der Gruft. Und in diesem Zusammenhang sind die beiden Gedichte, die ich Ihnen jetzt näher vorstellen will, Annabel Lee und The Raven, wichtig. Annabel Lee wurde 2 Tage nach Poes Tod gedruckt, also erst 1849, nahm aber Bezug auf den Tod seiner Frau Virginia, die er eben sehr, sehr schwer verkraftet hat. Die Ballade wurde vertont, musikalisch wie auch übrigens The Raven, die sind sehr eben wirklich berühmt geworden. Joan Baez hat diese Ballade 1967 zu Gehör gebracht. Worum geht es in diesem Gedicht? Es geht darum, dass der lebende Liebende nach dem Tod seiner Geliebten sie wiederfindet in seinen Gedanken und dass sie sich nach dem Tod in seinen Gedanken vereinen. Er trauert um seine Geliebte, Annabel Lee, die an einer Krankheit gestorben ist, wohl an einer Verkühlung. Ein Wind kam auf, sie starb daran. Ein Wind vom Meer, der sie ihm fortnahm. Und dann trauert er ihr nach. Und da aus dieser Ballade möchte ich Ihnen einzelne Strophen lesen. Ich lese sie auf Deutsch vor und einige Verse dann auch auf Englisch, damit Sie den Klang von Edgar Allan Poe im Kopf haben. Sie werden wieder vereint im Grab, im Traum befindet er sich an ihrer Seite und jede Nacht erscheinen sie ihm, weder Himmel noch Hölle können die Liebenden trennen. Annabel Lee, 1849. Es war vor vielen, vielen Jahren in einem Königreich nahe dem Meer. Dort lebt ein Mägdelein, von dem du vielleicht weißt, mit Namen Annabel Lee. Und dieses Mägdelein, sie lebte ohne anderen Gedanken, als mich zu lieben und von mir geliebt zu sein. Und wir liebten eine Liebe, gar mehr als eine Liebe, ich und meine Annabel Lee, mit einer Liebe, die die Engel darob begehrten, ihre und meine. Und dies war der Grund, lange bevor in diesem Königreich nahe dem Meer ein Sturm blies aus den Wolken, stahl meine schöne Annabel Lee, so daß ihr hochgeborener Verwandter kam und nahm sie fort von mir, um sie einzusperren in ein Grab in diesem Königreich nahe dem Meer. Die Engel, nicht halb so glücklich im Himmel, beneideten sie und mich, ja, dies war der Grund, wie die Männer wissen, in diesem Königreich nahe dem Meer,
als der Wind aus den Wolken sprang, bei Nacht kühlte und mordete meine Annabel Lee. Doch unsere Liebe war stärker bei weitem als die Liebe von den Älteren, von weit Weiseren als wir, und weder die Engel oben im Himmel noch die Dämonen tief unten im Meer können jemals trennen meine Liebe, meine Seele und die der schönen Annabel Lee. Der Mond niemals strahlt, ohne mir Träume zu bringen von der schönen Annabel Lee, und die Sterne niemals steigen, doch ich fühle ihre Augen der schönen Annabel Lee. Und so jede flutende Nacht liege ich an der Seite meines Liebling, mein Leben und meine Braut, im Grab dort nahe dem Meer, in ihrer Grabesstätte nahe dem tosenden Meer. But our love, it was stronger by far than the love of those who were older than we, of many far wiser than we, and neither the angels in heaven above nor the demons down under the sea can ever dissever my soul from the soul of the beautiful Annabel Lee. For the moon never beams without bringing me dreams of the beautiful Annabel Lee, and the stars never rise, but I feel the bright eyes of the beautiful Annabel Lee. And so, all the night tide, I lie down by the side of my darling, my life and my bride, in the sepulchre there by the sea, in her tomb by the sounding sea. In diesem Gedicht werden die beiden Lebenden im Traum, im Grab, am Meer vereint. Anders im Gedicht The Raven, das Edgar Allan Poe wirklich weltberühmt gemacht hat, das oft vertont wurde, auch verfilmt wurde als Zeichentrickfilm, als realer Film, oft zitiert wurde, einzelne Zeilen daraus, die einfach im Ohr hängen bleiben. Eben das Wort Nevermore, das der Rabe da in diesem Gedicht immer wieder sagt. Immer wieder taucht die Zeile auf, quoth the raven, nevermore, sagte der Rabe, niemals mehr. Das Gedicht erschien 1845 im Januar, wurde es zum ersten Mal von Edgar Allan Poe publiziert. Eine herrliche englisch-amerikanische Ballade, grauslich, schön, gruselig, wunderbar geschrieben. Worum geht's? Ein Mann trauert seiner Geliebten nach mit dem Namen Lenore. Er kann ihren Tod nicht verwinden und niemals wird er diesen Tod verwinden, eben nevermore. Und im Laufe des Gedichts fällt er nun dem Wahnsinn anheim. Es ist eine Dezembernacht, draußen ist es dunkel, er sitzt am sterbenden Feuer und auf einmal klopft es an die Tür und es klopft auch ans Fenster. Ein nächtlicher Besuch kündigt sich an, ein Unglücksvogel kommt, ein schwarzer Rabe. Und dieser schwarze Rabe hat von seinem vorherigen Besitzer nur ein einziges Wort gelernt, nämlich nevermore, niemals mehr. Der Rabe, ein Vogel der Schlachtfelder, ein Aasfresser, ein Vogel, der Tod verkündet, verkündet auch diesem Mann, diesem Wohlstudenten, der um seine Lenore trauert, den Tod, den seelischen Tod. Es ist magisch beschwörende Sprache in diesem Gedicht zu finden, unheimlich durch die vielen Alliterationen. Ich werde Ihnen dieses Gedicht auch zum Teil auf Deutsch vorlesen und dann eben auch in Englisch, damit Sie diese Sprachmagie Edgar Allan Poes einmal hören können. Der Rabe kommt, fliegt herein und setzt sich auf die Büste der Pallas Athene über der Zimmertür.
Pallas Athene, die Göttin der Weisheit, deren Vogel eigentlich die Eule ist, die nächtlicherweise über die Lande fliegt. Auf ihr sitzt er oberhalb der Tür, einer Tür, die ins Außerhalb führt, ins Dunkle, eben so ein Bild für das Grab, was diesem Studenten eben in naher Zukunft bevorsteht. Und nun befragt der Mann den Raben, wie es um ihn und Lenore steht, ob er mit Lenore im Himmel vereint sein wird. Nevermore, sagt der Rabe. Er fliegt auch nicht weg und schließlich rückt der Mann den Stuhl heran an die Tür, setzt sich unterhalb des Raben und der Büste der Athene ab, in den Schatten des Raben. Die Seele des Mannes wird von diesem Unglücksvogel dort gefangen. Er kann sich nicht mehr erheben, er kann sich nicht wehren gegen diese Magie und geht verloren in einem heidnischen Jenseits. Ich lese es Ihnen vor und dann schauen wir uns das Gedicht noch mal ein bisschen näher an. Mitternacht umgab mich schaurig, als ich einsam, trüb und traurig sinnend saß und las von mancher längst verklungenen Meer und Leer. Als ich schon mit matten Blicken im Begriff, in Schlaf zu nicken, hörte plötzlich ich ein Ticken an die Zimmertüre her. Ein Besuch wohl noch, so dacht ich, den der Zufall führet her, ein Besuch und sonst nicht mehr. While I nodded, nearly napping, suddenly there came a tapping, as from someone gently rapping, rapping at my chamber door. 'Tis some visitor, I muttered, tapping at my chamber door, only this and nothing more. Wohl hab ich's im Sinn behalten, im Dezember war's, im Kalten, und gespenstige Gestalten warf des Feuers Schein umher. Sehnlich wünscht ich mir den Morgen, keine Linderung war zu borgen aus den Büchern für die Sorgen tief und schwer, um die Selge, die Lenoren nennt der Engel heilig her, hier, ach, nennt sie niemand mehr. Vainly I had sought to borrow from the books surcease of sorrow, sorrow for the lost Lenore. Jedes Rauschen der Gardinen, die mir wie Gespenster schienen, füllte nun mein Herz mit Schrecken, Schrecken nie gefühlt vorher. Wie es bebte, wie es zagte, bis ich endlich wieder sagte, ein Besuch wohl, der es wagte, in der Nacht zu kommen her, ein Besuch, der spät es wagte, in der Nacht zu kommen her, dies allein und sonst nichts mehr. Und ermannt nach diesen Worten öffnete ich stracks die Pforten. Dame oder Herr, so sprach ich bitte um Verzeihung sehr, doch ich war mit matten Blicken im Begriff, in Schlaf zu nicken, und so leis schloss euer Ticken an die Zimmertüre her, dass ich kaum es recht vernommen, doch nun seid willkommen sehe. Dunkel da und sonst nichts mehr. But the fact, as I was napping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping, tapping at my chamber door. Darkness there and nothing more. Düster in das Dunkel schauend stand ich lange starr und grauend, Träume träumend, die hienieden nie ein Mensch geträumt vorher, Zweifel schwarz den Sinn betörte, nichts die Stille draußen störte, nur das eine Wort man hörte, nur Lenore klang es her. Selber haucht ich's, und Lenore trug das Echo trauernd her, einzig dies und sonst nichts mehr. Merely this and nothing more. Als ich nun mit tiefem Bangen wieder ins Gemach gegangen, hört ich bald ein neues Pochen, etwas lauter als vorher. Sicher, sprach ich da mit Beben, an das Fenster pocht es eben. Nun wohlan, so lass mich streben, dass ich mir das Ding erklär. Still, mein Herz, dass ich mit Ruhe dies Geheimnis mir erklär, wohl der Wind und sonst nichts mehr. 'Tis the wind
and nothing more. Riss das Fenster auf und jetzt, Sunder, und herein stolziert, o Wunder, ein gewaltger, hochbejahrter Rabe schwirrend zu mir her, flog mit mächt'gen Flügelstreichen, ohne Gruß und Dankeszeichen, stolz und stattlich, sondergleichen nach der Türe hoch und her, flog nach einer Pallasbüste, ob der Türe hoch und her, setzte sich und sonst nichts mehr. Perched and set and nothing more. Und trotz meiner Trauer brachte er dahin mich, dass ich lachte, so gesetzt und gravitätisch herrscht auf meiner Büste er. Ob auch alt und natt, nah dem Grabe sprach ich, bist kein feiger Knabe, grimmer, glattgeschorner Rabe, der du kamst vom Schatten her. Sprich, welch stolzen Namen führst du in der Lacht plutonschem Heer? Sprach der Rabe, nimmermehr. Though thy crest be shorn and shaven, thou, I said, art sure no craven, ghastly grim and ancient raven, wandering from the nightly shore, tell me what thy lordly name is on the night's plutonian shore. Quoth the Raven, nevermore. Ganz erstaunt war ich zu hören, dies Geschöpf mich so belehren, schien auch wenig Sinn zu liegen in dem Wort bedeutungsleer, denn wohl keiner könnte sagen, dass ihm je in seinen Tagen sonder Zier und sonder Zagen so ein Tier erschienen wär, das auf seiner Marmorbüste ob der Tür gesessen wär, mit dem Namen never, nimmermehr. With such a name as nevermore. Dieses Wort nur sprach der Rabe, dumpf und hohl wie aus dem Grabe, als ob seine ganze Seele in dem einen Worte wär. Weiter nichts ward dann gesprochen, nur mein Herz noch hört ich pochen, bis das Schweigen ich gebrochen. Andere Freunde flohen seither, morgen wird auch er mich fliehen, wie die Hoffnung floh seither, sprach der Rabe. Nimmermehr. Then the bird said, nevermore. Immer höher stieg mein Staunen bei des Raben dunklem Raunen, doch ich dachte, ohne Zweifel weiß er dies und sonst nichts mehr, hat's von seinem armen Meister, dem des Unglücks finstre Geister drohten dreist und drohten dreister, bis er trüb und trauerschwer, bis ihm schwand der Hoffnungsschimmer und er fortan seufzte schwer. O nimmer, nimmermehr, never, nevermore. Trotz der Trauer wieder brachte er dahin mich, dass ich lachte. Einen Armstuhl endlich rollte ich zur Tür und Vogel her, in den samtenen Kissen liegend, in die Hand die Wange schmieden, sann ich hin und her, mich wiegend, was des Wortes Deutung wär, was der grimme, finstre Vogel aus dem nächt'gen Schatten her wollt mit seinem Worte nimmermehr. What this grim, ungainly, ghastly, gaunt, and ominous bird of yore meant in croaking nevermore. Dieses saß ich still ermessend, doch des Vogels nicht vergessend, dessen Feueraugen jetzt so mir das Herz beklemmten sehr. Und mit schmerzlichen Gefühlen ließ mein Haupt ich lange wühlen, in den Veilchen farbigen Pfühlen, überstrahlt vom Lichte her. Ach, in diesen samtenen Pfühlen, überstrahlt vom Lichte her, ruhet sie jetzt nimmermehr. Und ich wähnte, durch die Lüfte walten süße Weihrauchdüfte, ausgestreut durch unsichtbare Serapshände um mich her. Lete, rief ich, süße Spende schickt dir Gott durch Engelshände, dass ich von Lenoren wende deine Trauer tief und schwer. Nimm und nimm die süße Spende und vergiss die Trauer schwer, sprach der Rabe nimmermehr. Quoth the Raven nevermore.
Gram, Prophet, rief ich voll Zweifel, ob du Vogel oder Teufel, ob die Hölle dich mir sandte, ob der Sturm dich wehte her, du, der von des Orkus Strande, du, der von dem Schreckenslande sich zu mir, dem Trüben, wandte, künde mir mein Heißbegehr, find ich Balsam noch in Gilead, ist noch Trost im Gnadenmeer? Sprach der Rabe, nimmermehr. On this home by horror haunted, tell me truly, I implore, is there balm in Gilead? Tell me, I implore. Quoth the raven, nevermore. Gram, Prophet, rief ich voll Zweifel, ob du Vogel oder Teufel, bei dem ew'gen Himmel droben, bei dem Gott, den ich verehr, künde mir, ob ich Lenoren, die hienieden ich verloren, wiederfind an Edens Toren, sie, die thront im Engelsheer, jene Selge, die Lenoren nennt der Engel heilig her, sprach der Rabe nimmermehr. Quoth the Raven, nevermore. Sei dies Wort das Trennungszeichen. Vogel, Dämon, du musst weichen. Fleucht zurück zum Sturmesgrauen oder zum Plutonschen Heer. Keine Feder lass zurücke mir als Zeichen deiner Tücke. Lass allein mich dem Geschicke. Wage nie dich wieder her, fort. Und lass mein Herz in Frieden, das gepeinigt du so sehr. Sprach der Rabe, nimmermehr. Quoth the Raven, nevermore. Und der Rabe weichet nimmer, sitzt noch immer auf der blassen Pallasbüste, ob der Türe hoch und her, sitzt mit geisterhaftem Munkeln, seine Feueraugen funkeln, gar dämonisch aus dem Dunkeln, düstern Schatten um ihn her. Und mein Geist wird aus dem Schatten, denn er breitet um mich her, sich erheben, nimmermehr. And the raven, never flitting, still is sitting on the pallid bust of Pallas, just above my chamber door. And his eyes have all the seeming of a demon's that is dreaming, and the lamplight over him streaming throws his shadow on the floor. And my soul from out that shadow that lies floating on the floor shall be lifted nevermore. Edgar Allan Poe, The Raven, eine wunderbare Ballade mit vielen, vielen Anspielungen, auch auf Literatur, auf Mythen. Denken Sie bei dem Raben eben auch an die heidnischen beiden Raben, Hugin und Munin, die auf Odins Schultern immer wieder landen und ihm Nachricht bringen aus der Welt, die ihm die Zukunft und die Vergangenheit eben prophezeien können auch. Edgar Allan Poe hat auch auf eine Geschichte von Dickens zurückgegriffen, den er eben auch kannte, in einem Gedicht von Dickens, das von einem sprechenden Raben erzählt. Berühmt sind auch Ovids Metamorphosen, die Geschichte vom Raben, der ursprünglich mal ein weißer Vogel war und dann von Apollo schwarz gefärbt wurde, weil er Nachricht bringt von der Untreue der Geliebten. Poe kannte auch eine Ballade des deutschen Dichters Gottfried August Bürger, Lenore, von 1773, wo es um einen toten Geliebten geht, der in einer Schlacht gefallen ist, und der nun seine Geliebte ins Totenreich zu sich holt. Poe war verzweifelt über den Tod seiner Frau Virginia und schreibt nun eben ein Gedicht voller Verzweiflung. Ein Vogel aus einem heidnischen Umgebung, aus einem heidnischen Jenseits, ein Aasfresser, ein Schlachtenvogel, der Vogel der Kriege, kommt in seine Welt. Eine Welt, die eben nach Kant auch schon eine gottferne Welt geworden ist, eine industrielle, säkularisierte Welt, die Welt des 19. Jahrhunderts, in der sich Gott verabschiedet hat von den Menschen
Und dann bleibt als einzige Antwort für einen trauernden Lebenden: Nevermore. Niemals mehr wird es eine Vereinigung geben in einem transzendenten Himmel oder in einer Hölle, in einem Eden, in einem Paradies, sondern das ist ein endgültiger Tod, ein Tod auch der Seele. Hier in diesem Gedicht werden die Trennenden auf ewig getrennt. Es ist eine totale Verzweiflung, die in dieser Ballade zu spüren ist, mit immer wieder diesem Quoth the Raven, sprach der Rabe nevermore. Das ist ein unumstößliches Urteil, in seiner Wiederholung wird es eben auch wirklich unumstößlich. Ein Tier ohne Verstand, der den Willen der Götter verkündet, ein Verkünder der letzten Weisheit. Ist der Baum in Gilead? Gibt es einen Balsam in Gilead, in dem Tal des verheißenen Landes, das reich an Heilkräutern ist und alles heilen kann? Quoth the Raven, nevermore, sprach der Rabe, niemals. Das Grauen aus der Gruft, hier wird es hörbar. Es tritt ein aus einem gottfernen Jenseits, aus dem Totenreich, verweist auf ein Totenreich und dem lebenden Leben bleibt nur der Wahnsinn, die Dunkelheit, die hinter der Tür auf ihn wartet. Die Seele verliert sich in einem gottlosen heidnischen Schatten, den dieser Rabe wirft, der immer wieder nur diesen einen Spruch hat. Quoth the Raven, nevermore.